Ja, herzlich willkommen zu dem Video, wo ich Sonic Mania zum ersten Mal spiele. Und ich werde dann einfach da die besten Szenen zusammenschneiden und euch dann in dem Video präsentieren. Und ich spiele das jetzt alles blind und bin echt gespannt, was das Spiel für Überraschungen parat hat. Gotta go fast! Gotta go fast! Gotta go fast! Das ist schon wirklich richtig geil, Mann. Und der Soundtrack bombardiert einfach alles, Mann. Oh, wie man da einfach abstürzen kann. Oh, ich war mein tot. Hey, so geil, Mann. Und ich dachte, denke, ich kann mich aufhalten. Nope. What? Er kommt gar nicht mehr raus bei dem Game, Mann. The fuck? Wichser! Was ist das? Was ist das? Oh mein Gott, er wird immer schneller, er wird immer schneller. Ah, die Ringe geben mir mehr Zeit. Ach so, erst jetzt weiß ich das. Das Ring. Ich sammle. Nein! Sonic! Du musst Ringe sammeln. Wow, so viele Ringe! Wow. Hey, das macht voll Spaß, Mann. Da, sammle die Ringe. Nein, wieso bist du scheiße? Oh, wie schnell ist der, Mann? Boah, wie schnell ist der, Sonic? Wie schnell ist der? Wie geil ist das denn, ey? Wow. Das ist ja Sonic R, Mann. Ist so geil, Mann. Das Spiel bockt jetzt schon übel. Und dann, ja! Hat es geschafft! Sonic got a Chaos Emerald! Geil, Mann! Geil! Was? Das ist nur ein Bonus-Stage? Ach so? Ich meine, ich bin jetzt fertig mit dem Level. Geil, Mann. Und jetzt? Ah, was ist das? Boah, was ist das? What the fuck? Was ist das, Mann? Ich rasiere den Boss. Ich rasiere den Boss, Mann. Geil, Mann. Erstes Level geschafft. Jetzt sind wir bei Green Hill Zone 2. Läuft. Ah. Okay, das geht. Das ist nicht so schwer. Easy. Und da, was ist da? What the fuck, was machst du? Tails, was machst du mit dir, Mann? Was hat der Tails mit mir gemacht, Mann? Alter, was ist das? Nein, nein, nein. Und jetzt? Oh, wie knapp. Komm weg! Oh. Wie knapp ist das? Oh. What the fuck? Ist das Scrolling Level oder was? Nein, nein! Oh. Ey, das Game ist so geil. Das hat so geile Überraschungen schon. Oh, nein, das hat er bitte. Oh, aha, nein, jetzt kann ich sie so treffen. Nein, fuck, fuck, Sonic, Sonic, ich bleib, Sonic, komm weg. Oh. Also muss ich die zurück... Nein, ich kann den nicht zurückschiessen, hä? Was will der Boss von mir? Hä? Was? Nein, was? Und jetzt, was muss ich machen? Was muss ich machen? Ja, und jetzt? Nein, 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 nein. Hä? Was muss ich machen? Ich check das nicht, Mann. Achso, ich muss ihn treffen. Ja, dann, okay, jetzt weiß ich Bescheid. Ich muss ihn treffen. Und es ist schon tot. Geil. Ach so, jetzt habe ich es gecheckt. Oh Mann. Ich hab gemeint, ich muss nur von ihm flüchten. Okay, hast geschafft, Mann. Geil. Jetzt sind wir bei Chemical Plant. Ja, easy. Und. Da heißt es abwarten. Ah, da sind das gibt ja Punkte, oder? Ah, nein, doch. Ich hab gemeint, ich gebe. Oh fuck, wie schnell ist der? Oh, what the fuck, wie schnell ist der? Alter, übertrieben. Das ist Sonic. Das ist der Sonic. Oh, da muss ich jetzt noch springen. Oh, ich hab's geschafft. Nein, oh, das ist schon viel schwerer. Oh, das ist schon viel schwerer geworden, Mann. Also das letzte. Nein, also wir voll aus Tricks. Komm, du holst es ein. Nein, nein, nein. Jetzt. Ja. Nein, nein, meine Ring, nein. Nein, da her, da her. T7. Ist gar nicht passiert. Nein, oh nein, ich bin so dumm. Und jetzt? Ah, ein Boss. Nein, nicht ein Boss. Nein. Oh, der verfolgt mich ja übel. Ich weiß nicht, gegen was ich kämpfe, aber es ist cool. Fuck, fuck, fuck. Da, ich hab's geschafft, ich hab's geschafft. Nein. Yes, Mann. Übel geil.